Moin, servus mitenanner zur 40. Folge vun ATM 10 to the Sky mit em Gruber. Jubiläum! Jubiläum, 40 Folgen. Ja. Mir machen was kurz und schmerzlos. Der Gruber, glaab ich, macht da hinten mit den Maschinen, glaab ich, wollt er weitermachen, oder? Ich mach jetzt erstmal Crystal Farm weiter. Genau, der Crystal Farm weiter. Da hinten. Da hinten, genau. Und mir haben aufgehört letztens mit dem Reaktor, die größte Turbine läuft. Und jetzt müssen wir schauen, dass wir mir den nuklearen Abfall einmal schnell weiter transportieren, weil das alles voll ist. Ja, der füllt sich nämlich schon ziemlich schnell auf da drin. Das Barrel hat 500.000, die Pressure Type hat 1 Million drin. Also das Doppelte von einem Barrel. Da glaub ich, darfst demnächst auch mal schauen, dass wir das vielleicht verarbeiten können oder so. Genau. Aber wir haben ja im System, hab ich gesehen, sieben Barrels drin. Die platzier ich jetzt einfach da hin. Eben. Dann brauchen wir noch Pressure Types. Pressure. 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 So, jetzt pass auf. Wir haben keine Ultimate Pressures, ne? Gängen die Elite an die Ultimate-Dinger dran? Strom. Was nochmal? Ah, die verbinden sich. Passt schon. Jetzt kommt da mal irgendwo mein Hopper her. Das ist so quasi unser Absorptionshopper, nennen sie der, ist aber so quasi wie in die alten Teile der Vakuumhopper, wenn jetzt da irgendwas angebaut wird. Dann sammelt der das auf, hat's dann da in seinem Inventar drin. Und dann machen wir jetzt da eine Pipe dran. Ja. Mechanical Pipe. Ah, kein Mechanical Pipe, sondern eine Logical Pipe brauchen wir, genau. Dann hinten einfach eine Chest. Dann haben wir mir das einmal gemacht. So. Dann, ich lass hinten. Wir haben immer noch das Problem mit dem Wasser. Und ich bin jetzt einmal im Überlegen, dass wir mir endlich mal umsteigen, dann nimmer mit Wasser kühlen. Möchtest Ding machen? Und zwar gibt's einmal Wasser quasi gekühlt oder Sodium gekühlt. Im Boiler. Genau. Und das war dann einmal das da. Kann es sein, dass du halt wieder leise bist, oder täuscht mich das? Na, eigentlich nicht. Eigentlich nicht? Dann musst du ein bisschen lauter machen. Ja, mach ich schon mal. Sodium can use, so, genau. Genau. Das Problem ist halt nur, wir kriegen dann quasi heißes Sodium und das müssen wir quasi wieder runterkühlen. Ah, es funktioniert schon hier. Und da hinten kann man jetzt die Shards rein. Da unten wachsen's, die bauen's an, die bauen's nur an, wenn sie so quasi fertig haben. Weil da herin, der sagt so quasi, hey, du darfst nur das fertige Cluster anbauen. Perfekto. Genau. Das ist, ja. Das dauert jetzt erstmal ein bisschen, bis wir das da gemacht haben, weil das ist ein Riesen. So, das bauen wir jetzt gleich mit oben zu Hause. Was wir natürlich auch machen könnten. Was dann? Ich kann mal Richtung Fusion-Reaktor gehen. Fusionsreaktor? Mhm. Mit Deuterium, Tritium. Da brauchst du aber dann auch wieder das Sodium, oder? Also den Boiler-Dings, da brauchst du. Ja, glaub schon. Ja, bauen wir mal den Thermoelectric Boiler. Dann haben wir das Diamant-Geo-Ore. Dann brauchen wir, scheiße, wie hat denn das Grüne geheißen? Uranit, glaub ich, war das, oder? Genau, Uranium und Uranit. So. Okay. Seht ihr eh? Die Kisten da hinten wird jetzt in two Schuhe vollgefüllt, weil wir da drin jetzt die Fortune 3 Pickaxes haben und die können nicht kaputt gehen. Ja. Also richtig geil eigentlich. Ja. Ich glaub, ich darf demnächst tatsächlich mal weitermachen mit die noch größeren Speicherzellen vom ME-System. Ja. Das wär nochmal so der nächste Schritt. Sensor, Superheated Element. Ja, fangen wir mal an. Was muss ich nochmal machen? Also. Eine Valve. Und die eigentlich schon voll upgraded da hinten? Eine Boiler Valve. Oh, vier Stück. Ja, die hab ich schon voll Assembly Cards eingehaut. Gut. So. Oh, apropos, ich muss meine Quests wieder einsammeln. Ja. Wir haben schon so viel angeschlossen jetzt wieder und du kriegst jetzt wieder das ganze Zeug, dass du das craften brauchst. Pressure Dispenser und Superheated Elements. Pass auf. Pressure. Ich hab gemeint, das wär mehr. Bist du Omar? Ja. Und Superheat. Superheating Element. Was? Ich hab gemeint, du hättest mehr angeholt jetzt. Müssen wir irgendwie ja Stahl automatisieren, gell? Ja. Was wir von Haus aus, keine Ahnung, wo wir 500 Stahl im System haben, weil das geht mir tierisch auf die Nerven immer. Weil alles, was ich quasi jetzt mach mit dem Reaktorzeug und alles, das braucht alles total viel Stahl. Ja, is eh klar, versteh ich schon. Einmal Zeit nehmen dafür. Jetzt wart einmal, Steel. Sechs. Das ist Dark Steel, das ist Steel Ingot. Boiler Casing. Steel Dust. Boiler. Strukturglas. Aber ich hab noch Boiler Casing. Das ist einfach zusammengecraftet. Boiler. Du brauchst Iron Dust und Kohle. Boiler Casing. Warte, wir kommen gleich wieder. Styren. So. Strukturglas. Stroh. Stroh. Wieder da. Entschuldigung. Kein Strukturglas mehr. Wir haben schon wieder keinen Stahl nicht. Was hast du denn? Wir haben keinen Stahl nicht. Stahl? Ich kann jetzt nicht das auf die Schnelle automatisieren. Eigentlich brauchst du grad permanent einen Ofen, der wo Iron und Kohle rein tut, oder? Kann das der? Oder, nein, der kann das nicht. Wie viel Kohle haben wir denn? Wir haben eh unendlich Kohle und unendlich Eisen. Pass auf, ich mach das schnell einmal. Kann der Iron, für das Iron Furnace nicht auch so das Ding upgrade? Add Iron Furnace. Was kostet der Alloy Smelter? Ist der teuer? Nein. Bauen wir einen. Ich weiß nicht, Augments. Augu. Wo tun wir denn hin? Ja. Jetzt pass auf, wo haben wir denn einen Haufen Energie? Augment. Da läuft eh den drüber. Zack. Smoking, Generator Speed, Fuel Efficiency. Capacitor. Basic Capacitor. Brauchen wir zwei Stück, glaube ich. Double Layered. Der darf aber eh noch einer dran liegen. Wurscht. Wird schnell gecraftet. Das machen wir jetzt ganz einfach. Der ist eh dran. Alter, füllt sich das langsam auf. Ja, gut. Da brauchen wir einen Export. Was haben wir noch mehr drin? Ja, aber du musst, das Problem ist, wenn der Kohle einwirft und kein Eisen nicht, dann macht er daraus Graphit, gell? Ja, ich weiß schon. Das probieren wir jetzt aber trotzdem schnell mal aus. Bist du gerade am Craften? Wart, gleich wieder. Fluix Cable. Jetzt kannst. Wo ist denn jetzt? Ich? No. Jetzt pass auf, jetzt haben wir da Kohle rein dann. Eisen. Das heißt, nehmen wir jetzt gleich mal den ganzen Stack mit. Und dann können wir das einmal sagen, er soll das einwerfen. Also das bringt gar nix. Okay. Der macht Graphit bauen. Der macht Graphit bauen. Jetzt macht er Stahl. Jetzt macht er Steel. Ja, ich hab grad die Graphitbahn mal wieder aus, oder? Weil erst wie Kohle drin gelegen is. Links muss Eisen sein, das muss zuerst drin landen. Ach so, is doch andersrum. Ich hab gemeint, rechts is Kohle und oben in der Mitte is Eisen. Fuck, wie schreibt man Acceleration Card? Mann. Warte mal kurz. Ein Calculation Processor, 10 Stück. Also, 256k Festplatten. Ah. Es craftet jetzt unendlich dahin. Ja. Soll ich en Import-Bus wieder hinmachen? Dass es eine tut? Oder meinst du, das ist dann gleich, weil dann lässt uns wirklich das ganze Eisen und Kohle durch? Na, na, passt schon. Komm ja mit der Hand aus, oder? Das wird immer wieder 64 aus, das passt ja. Aber es sind nur jede, wenn's dann einschaust, sind halt 64 fertig und das is ja gut. Ja, das schon. Genau, das unterstützt uns schon. Das und das geht's eigentlich. Ja. Man kann ja irgendwann so en Limiter machen, weißt du, das heißt, wenn's über 200 hat, dann produziert er nimmer. Ja, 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 ja. Ach, warte, jetzt brauchen wir wieder Growth. Genau. Acceleration Card. So. Quest complete. Dann brauch ich wieder die komische Fluix Pearl. Drei Stück. Dann braucht man Growth Accelerator. Hol mir die Quest da bitte. Wart schnell. Dann haben wir Quarzglas. Drei Stück. Und super, jetzt gehen wir das Ding an. Dafür fehlt mir der Logic Processor. Gleich mit 20. Wo bau ich denn das jetzt noch hin? Wo sin? Ist schon kein Platz mehr. Den Boiler? Mhm. Hast du Feuer eingesammelt? Oh ja. Was brauchst du davon alles? Wie viel alles, ja? Oder das Structure Glass, das da, das da. Gut, und das Raw Iron wirst du nicht brauchen. Nein. So. Glas. Schon wieder vergessen, wie das Ding aufgebaut ist. Die Valve und das Heated. Basic. Dann hab ich dann so eine Basic Universal Cables. Den kann man ja dann auch schon wieder größer bauen, oder? Ja, können wir, glaub ich, durch einmal mit dem Kabel auf. Der ist ja jetzt schon wieder zu klar, so wie der ausschaut. Boiler? Ja, aber der ist jetzt gerade mal so 3 mal 4. Na, 3 mal 3 mal 4 hoch. Ich seh schon, dass ich den gleich wieder anreiß. Merkt man jetzt klar ist. So, das ist der Boiler. Der macht jetzt was? Gut. So. Dann kommt jetzt da der Diamant einer und du darfst nur abbauen, wenn der Diamant ausgewachsen ist. Da ist Uranium. Du darfst nur abbauen, wenn Uranium gewachsen ist. Du darfst nur Uranit abbauen, wenn's gewachsen ist. Helium Tank, Water Tank, Steam, Helium Tank. Da geht es a. Genau. So, dann brauchen wir jetzt nochmal. Okay, dann hätte der da vorne hingehört. Allthemodium. Eins, zwei, drei. Eins, zwei, drei. Netherite. Eins, zwei, drei. Smithing Templates. Gut, dann werden wir nochmal craften. Was hat die drauf? Ah, die hat nix gut. Okay, tschüss. Haben wir einen Haufen Dias. Der muss da her. Brauchen wieder wegen die Experience-Pflanzen da. Ich später noch mal vielleicht. Die Pflanzen da rum brauchst du dabei nicht mehr, oder? Warum? Ah, freilich brauchst du das wegen deinem Ding, oder? Wegen deinem Supreme irgendwas. Ja. Und das ist gar nicht angeschlossen, das hat gar keinen Strom nicht. Was dann? Oder? Nein, sondern das war was anderes. Doch, die haben schon Strom. Schon, die haben die Strom. Okay. Jetzt schon wieder. Ja. So, ich schalte jetzt mal den Reaktor aus. Wie schaut das da mit dem Strom aus? Und dabei nur einen Haufen Experience Seeds heran. Ey, der Reaktor, der Core war zur Hälfte voll, gell? Das ist zur Hälfte voll. Echt? Wir machen, kommt das da vor mir her? Wir machen 120.000 minus. Zwischen 100 und 120.000. Wo kommt denn das jetzt vor mir her? So. Was wieder gefressen hat. Ist der Harvester. So, da einer da. Also. Ist irgendwas noch weiter druckt? Na, na, passt. Output Steam, Output Boolean. Gut. So, und Output Steam. Was haben wir jetzt gebraucht für Input. Fortune 3? Ah, Gold. Stimmt, Gold war's. Ach komm. Das ist doch ein Krampf, dass nicht gelangt jetzt sind. Ach. So. Output Steam. Das ist dann das da. Oh Mann, die scheiß Gesneake da regt mich auf, dass du auf die Pflanzel zurückkommst. Weil das so wenig rauskommt. Wie immer gilt natürlich, gell? Wenn ihr irgendwelche Tipps habt für uns, auch für alle anderen Let's Plays, was wir haben, schreibt's gerne in die Kommentare rein. Dürft uns auch gern loben. Wir freuen uns über jeden Kommentar. Wir lesen es halt tatsächlich. War nicht schlecht, weil so viel haben's tatsächlich nicht. Okay. Ja, immer wieder haben da drin. Nächstes Mal wieder gefreut mich wird's auch. Wie heißen die scheiß Pipes? Wo sin? Pipes? Elite. Wieder. Pressure. 192 und 36, ah, deswegen geht er net uff, weil ich net genug Gold drin hab. Infused Alloy mit Diamond. Alloy. Mann. Ja. 36, 192. 36 und 192. Fortune 3. Ja, is doch mir wurscht, dann gibt er grad eins in Fortune 2. Ich geh jetzt net noch mehr für den Farm nochmal. Ich mag nimmer. Das eine, das eine, das eine, das eine, das eine, das eine. So. Ah, muss ich eh net uff, wenn du eh fertig bist. Fortune 2, Fortune 3, Fortune 3. Dann Smithing Templates. Außer eine. Warum kann ich... Ah, Allthemodium jetzt. Jetzt wollt ich schon sagen. Also jetzt haben wir Wasser drin. Steam geht da außer. Gut, die legen wir jetzt wieder in unsere Breaker rein. Das ist Steam. Ja, da hinten haben wir jetzt wieder auf. Und tut's da rein. Das ist wieder zu. Ah, lecko mi. Unsere Kiste ist schon voll mit den ganzen Crystals. Ja, ich hau mir da einen Import-Bus hin. Oder wie weit geht ein Barrel auf? Oder so ein Drawer? Kannst Infinity machen. Okay. So. Fünf, sechs. Aber was mit Logistical Pipes? Ach Gott, geht mir die Wrench auf die Nerven. Da ist mir nicht so, das da hinten sehr dunkel. So, ach, das ist, ich bin so blöd. Vier, fünf, sechs. Zack, zack, zack. Das ist ja, das holt die Coolant wieder. Da muss jetzt. Jetzt pass auf, was brauchen wir jetzt? Haben wir einmal Diamant, einmal Eisen, einmal Quarz. Diamant, Eisen, Quarz. Gold. Schauen wir, ob das geht. Nochmal müssen jetzt hier hauen. Gut, ich glaub, ich muss auf Advanced gehen. Die waren nämlich sauber schnell, oder was ist gegangen? Gehen wir auf Advanced, ist ja wurscht. Das baue ich noch schnell, dann warten wir eh schon wieder am Ende von der Folge, gell? Ja, ich bin gleich fertig. Next. Bin gleich soweit. Alles gut. Die Kisten kann ich eh mitnehmen, dann bauen wir die da hinten hin. Wenn da mal kein Platz mehr sein sollte. Der für die voll fein. Chest darf dann einmal wieder durchhauen. Gut, jetzt haben wir da unser Lagersystem. Da können wir da jetzt dann immer wieder hingelangen. Die muss ich da jetzt demnächst dann upgraden. Das machen wir in der nächsten Folge dann, tät ich sagen. Dann können wir uns unsere Shards, je nachdem, was wir brauchen fürs Vibranium, können wir uns immer wieder rausnehmen und dann da in den Crafter reinhauen. Dann lüppt es. Außer ein Uranit, warum haut's mir denn da einer? Sag mal, das ist Uranit. Warum kennt der, haben wir ein Uranit net? Weiß keiner. Scheiße, das waren nur zwei. Wie kann ich denn das Wasser aus, oder? Wo sin? Aus dem Reaktor? Mhm. Wahrscheinlich leerlaufen lassen. Ja, net so. Aber jetzt muss ich aufpassen, dass er keinen Schon net kriegt. Ja, ist noch bei null. Gut. So, jetzt machen wir die Kisten wieder her, normal. Heated Coolant. Heated Coolant Tank, Steam. Ja? Ich check's net. Ja, egal. Das schauen wir uns in der nächsten Folge an. Das ist da hinten. Wo sin? Checkst du net? Jetzt, so. So. Bist du leer? Coolant is empty. Produziert der jetzt schon? Er geht mit der Temperatur runter. Da hat er aber superheated Sodium drin. Wo ist denn das superheated Sodium? Ganz links. Ach so, ja. 1 Millibucket hat er drin. Ach so. Und wo hat er das Sodium her? Nirgendwo, okay. Also wir müssen jetzt erstmal Sodium produzieren, dann läuft die Maschine da. Genau. Das heißt, in der nächsten Folge produzieren wir Sodium und dann läuft das da wieder. So ist es aufgebaut. Passt. Ja? Sofort. Ja, wir haben ja noch über 50 Prozent. Passt. Können wir beenden. Gut. Wir haben genug Strom. Dann anschalten, oder wie? Ja, es läuft schon gar nicht mehr. So, stimmt. Läuft die ganze Zeit schon nicht mehr. Ja, fürs ME-System haben wir jetzt unseren Cube drunter stehen. Ja, haben wir ein kleines Backup. Jo. Passt. Gut, dann sag ich Dankeschön fürs Zuschauen. Schalt's gern beim nächsten Mal wieder rein. Schaut's beim Olli vorbei, der ist unten in der Videobeschreibung verlinkt, wie immer. Jo. Schaut's gern auf die Social Medias vorbei, lasst ein Abo, lasst ein Like da. Wir würden uns riesig freuen. Dann bis zum nächsten Mal. Schönen Tag noch, habed ehre. Habed ehre.